so ich habe da ein kleines problem mit dem dämpfer von anfang an ist hier immer ein bisschen öl ausgetreten nicht viel was jetzt neu ist von hier bis hier geht er deutlich leichter rein also mit viel weniger widerstand also am anfang ist ein bisschen schwerer dann hier in dem bereich leicht und dann wieder deutlich schwerer beim fahren merkt man das also ganz deutlich dass da irgendwas nicht stimmt also irgendwie hakelt es sozusagen der luftdruck scheint zu passen weil sag liegt so um die 25 30 prozent und er macht auch geräusche wahrscheinlich hört man das jetzt hier im video nicht das ist recht leise das klingt so nach was nicht öl luft die strömt